Hallo Freunde, hallo YouTube. Bin gerade wieder dabei an einigen Spydercos oder an einigen Taschenmessern, die ich auf Steinen schleife, wieder eine Schleifkerbe zu setzen. Schleifkerbe regt mich manchmal ein bisschen auf, warum eigentlich die bei manchen Herstellern nicht mehr gesetzt werden oder vielmehr an den Klingen angebracht werden. Vielleicht verlassen sich manche Firmen drauf, hier wie zum Beispiel Spyderco, dass man ausschließlich mit dem Sharpmaker ihre Messer schärft, aber manche Messer schleife ich halt gerne auf Stein und an diesen Messern setze ich halt eine Schleifkerbe. Schleifkerbe, ja sowas hier, das ist eine ab Werk zwischen hier Schneide- und Klingenwurzel, so eine, ich hoffe man sieht, so eine kleine runde Aussparung, sehr hilfreich bei Messern, die man auf Steinen schleift. Und ich setze mir einfach die Schleifkerbe selber. Man kann dazu eine Rundfeile nehmen, bei manchen Stahlarten an den Taschenmessern sollte man eine mit Diamant nehmen. Ich nehme jetzt hier zum Beispiel diesen Dreikant Schleifstab vom Sharpmaker, bringe ein bisschen Geduld mit und setze hier an der Klingenwurzel, also am Ende zum Ricasso auf und ja, let the magic work, also Magic und Geduld und den Schleifstein und so circa 200-300 Mal. Äh, 200-300 Mal schleifen und man hat hier eine kleine Schleifkerbe. Man kann es dann so weiter fortsetzen, wie man denn möchte. Also mir erleichtert die Schleifkerbe ungemein das Schärfen auf Steinen. Manche Messer, je nach Potenzial des Stahls, schleife ich auf Steinen, weil da denke ich und sehe es auch im Resultat, dass ich die da schärfer bekomme als wie mit dem Sharpmaker. Kann da auch mit höheren Körnungen rangehen. War jetzt nur so ein kleiner Tipp zum Setzen einer Schleifkerbe. Danke fürs Zuschauen. Es grüßt der Indo Ranger. Ciao.